Amen. Novena zur heiligen Mutter Anna. Novena zu unserer lieben Frau von Loth, siebenter Tag. Auf zu Maria, dem Heil der Kranken. Du bist nicht nur Heil der Kranken. Du suchst die Sünder zu retten. Du lehrst uns, Leiden zu ertragen. Für uns selbst und für andere. Denn dein Sohn, unser Herr, ist in seinen Brüdern immer noch geheimnisvoll unterwegs mit seinem Kreuz und sucht sich jemand, der ihm hilft. Wie recht hast du gehabt, da du uns sagtest, tut Buße. Lass auch uns immer wieder sagen, dein Wille geschehe, nicht der meine. Amen. Farte uns, so der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeut unter den Weibern und gebenedeutest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Unsere liebe Frau von Lourdes, bitte für uns. Heilige Bernadette, bitte für uns. Oh, Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir uns an dich wenden. Im Brausen des Windes, das Mietlein vermied, das ihm eine Gnade des Himmels bestimmt. Auf Massapiel schaut es ein strahlendes Licht, wie solches entstanden, begreift es wohl nicht. Ave, ave, ave Maria, ave, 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 ave Maria. Mit freundlichem Antlitz, gar lieblich und mild, erscheint dort ein liebliches Jungfrauenbild. Der Blick ist erfüllt mit göttlichem Licht, das wohnige Lächeln sagt, fürchte dich nicht. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Eis ist das Gewand wie die Linie der Augen. Der Götter ist wie der Himmel, so blau. Und sie auf den Füßen, da prangert in Gold, die himmlische Rose, so duftend und holt. Ave, ave, ave Maria, ave, ave Maria. Der Rosenkranz schwinget sich fromm um die Hand, es wallet der Schleier herab aufs Gewand. Mit klopfenden Herzen beginnt nun Geschwind, das Awe zu bieten, das glückliche Kind. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Die Glocken verkünden mit fröhlichem Lauf, dass Ave Maria so lieb und so traut. Der Engel geläutert mit Sorgen der Hand, das Kind Bernadette an des bloßes Rand. Ave, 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 ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kind im Leben. Uns allen deinen Segen gib. Aances Europarentum. Arltots gut. Vielen Dank.